Hör auf, andere Menschen zu verurteilen. Weisst du, wieso wir verurteilen? Weil, wenn du sagst, alle anderen machen es falsch, dann machst es du richtig. Und das resultiert aus einem sehr kleinen Ego, aus einem sehr tiefen Selbstwertgefühl. Weil du machst den. Du hebst dich da auf und andere sind da unten, wenn du verurteilst. Du stellst dich besser, du machst es richtig, andere machen es falsch. Das kommt oft aus der Kindheit, weil man da vielleicht Eltern gehabt hat, die eben genau auch das gemacht haben, die gesagt haben, du machst das falsch, du bist nicht gut so, wie du bist, du machst das nicht richtig und du bist immer da unten gewesen. Oder und jetzt machst du mit anderen das Gleiche, du laufst um, ein Kind schreit, du sagst, oh, ist das eine Rabenmutter. Möchtest du selber so behandelt werden? Ich glaube nicht. Darum behandle andere so, wie du möchtest behandelt werden. Lauf nicht einfach um, verurteile, sag, der macht das Scheiße, die macht das Scheiße, die sieht blöd aus, so. Weil du möchtest das auch nicht, oder? Und du kannst auch gar nicht so viel dafür, dass du das machst. Das sind unterbewusste Prozesse, oder? Das ist aus der Kindheit, das ist ein Schutzmechanismus, um dein Selbstwertgefühl irgendwie aufrecht zu behalten, dass du weißt, okay, ich bin korrekt, ich mache alles gut. Eben, ich mache es vielleicht sogar besser wie andere, oder? Ich bin etwas wert. Aber wir zivilisierten Menschen, wir können uns reflektieren, oder? Wir können da wirklich auch mal auf uns schauen. Wir können uns das ins Bewusstsein rufen und darum möchte ich das jetzt dir heute mitteilen, oder? Dich mal im Alltag ein bisschen mehr beobachten, okay, wo bin ich überall am Verurteilen und das so vielleicht ein bisschen versuchen ablegen, oder? Weil es tut dir nicht gut, es tut den anderen erst recht nicht gut. Es ist absolute Kriegsenergie. Du gehst da in ganz tiefe, niederschwingende Frequenzen rein. Das tut dem anderen, holt der ab, das tut dich selber auch abholen. Und wenn du andere verurteilst, sagt das viel mehr über dich selber aus wie über die andere Person. Und darum, gang im Alltag, tu dich ein bisschen beobachten, musst jetzt auch nicht in mega Schuldgefühl abdriften, das ist auch nicht der Sinn von der Sache. Es ist zum einen auch einfach natürlich, dass wir beurteilen, weil wir haben ja früher müssen schauen, okay, Säbelzahntiger, okay, da andere Clan, Freund oder Feind, das ist zum Teil auch natürlich, zum Teil ist das bestärkt worden durch ein niedriges Selbstwertgefühl in der Kindheit, aber wir sind jetzt erwachsen und wir können das jetzt hinterfragen und ablegen versuchen. Und da wünsche ich dir ganz viel Erfolg dabei und wenn du Unterstützung brauchst, schau mal auf unserer Homepage vorbei.